Und damit herzlich willkommen auf meinem Rosting-Kanal und zu einer weiteren Runde mit Five Nights with 39, dem Spiel, das so lustig ist, so funny. Und heute gehen wir an, Nacht 4 und vielleicht auch noch Nacht 5, maybe. Nachtsüber, lasst euch überraschen, nicht uns. Oder doch ich auch. Continue Night 4. Ich sabber als ein Müll. Female. Night 4. Ich bin aber gespannt. Ein bisschen stärker. Well, I guess this is going to be like that cash-grab f***ing piece of s*** series, Five Nights at Freddy's. Just a couple more nights. I mean, you're really starting to get to me, man. I mean, jeez. So what? So what if I killed your son? I mean, that's what we possessed animatronics do. Because for some reason, when children are murdered, and they're put into f***ing animatronic suits, they'd become murderers. It makes so much f***ing sense, doesn't it? Oh, yeah. Okay, I literally cannot think of anything else to say. I'm going to be more active, as always. I really should stop telling you that every night, because you basically know the f***ing drill. It's just f***ing you, Sam. What? Also, it should still be more active. This is the part where I drain power to make things very intense. Oh, fuck! Don't worry, don't touch my face! Oh, my guy. Who gets on the nose? He gets on the 12. But that only he comes, that's... This looks dangerous. This looks dangerous. What? What was that? This is what your mum looked like last night. Yahoo! Oh! She's... Voll die Verarsche. Oh, my... Ah! Kann es sein, dass die Energie ziemlich rapide nach unten geht? Und ein bisschen sparen hier, wa? Ich höre ihn. BAM! Gotcha! Now, this is the part where I drain power to make things very intense. Oh! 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 Ich hab dich gehört. Hehehehe. Hat er gedacht, dann komm ich vor Arsch, ne? Aber die Energie, das gefällt mir nicht. Power. I need more power. Wo bist du? Wo ist er denn? Ah ja, da oben. Ja, it's easy. Ist er ruhig, ist er ruhig. Gibt's hier noch ein anderes Gimmick? Ich hab diesen Mann richtig in die Arsch. Er hat verdammt, dass er echt ein k***er war. What? Ich spiel jetzt mal mit dem Licht. Wo bist du? Wo bist du? Zeig dich! Ich krieg dich ja sowieso. Und dann gibt's wieder auf die Nase und dann holt er wieder. Oh, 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 oh. Oh, shit. Everything is right. What? Nip. Nip. Bim. Kommt er von links oder von rechts? Ich höre ihn nicht. Ich sehe ihn nicht. Ich höre ihn nicht. Er muss doch wieder in den... Er liegt... Er liegt wieder nur rum. So eine faule Sau hier. Er liegt nur rum. I want to be jumpscared. Oh, er kommt von rechts. Er kommt von rechts. Er kommt von rechts. Oh, oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. That really hurts. Wo ist er denn nicht wieder? Ich habe wieder abgehauen. Ja, ey, was macht er jetzt da oben? Er soll doch kommen. So eine Rotzpopelnase. Ja, so wird das nix. So werden wir keine Freunde. Nein. Wo ist er? Er kommt nicht. Also, das Spiel ist ja schon ziemlich easy, aber ein bisschen easy games. So was wie. Oh, shit on the bloody thing. Er ist schon wieder gepflogen. Ach so ein Dussel. Ich habe es gewusst. Ich habe es genau gehört. Er kommt von links. Ja, ich habe es gewusst. Ich bin der Meister. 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 Neep. Ah, Energie. Alles wunderbar hier. Alles easy. Ah, look at me. I'm Foxy. You've the Fox. You sick f***er. 6 o'clock. Yeah. Das war Nacht 4. Und ich stelle ein paar Vitamine tanken. Click to continue. Yes. Night 5. Leute, es geht dem Ende zu. Na. Das bin ich immer wieder Spann. Oh. Last night, I don't have to put up with your s*** anymore, Sam. Man. This calls for a celebration. I have written down a few insults I would like to share with you right now. I hope you drown in a stagnant f***ing pool. You good for nothing c***. Yep. Yep, that was one. F*** you with a rake. Doesn't make sense, but it's pretty good. Yep. I will f*** you so brutally that your kitchen will break for months. I don't know how I'll get the f*** out of this place and I really don't want to f*** you, but yeah. Give me some credit, mate. Come on. Surely we're friends by now. Oh yeah, and my last one. Suck a pound of putrid d*** and that's basically it I've got for now. And I'm so f***ing excited because I'll be able to take this f***ing sensor off that's been f***ing bothering me for the past five f***ing nights. Ah, f*** the sensor will be going tomorrow. I'll be able to do what I like because you'll f*** off. And yeah, let's end this, mate. Yes. Oh my God. Scared you? Scared you? Ah, don't worry, don't touch my nose. Wird schon interessanter. Zweimal so schnell hintereinander. Zweimal auf die zwölf. Ja, der alte Mann kann. Oh, das wird schon mal etwas stressiger. Ganz so einfach wird es jetzt nicht, ruhig. Wie in den anderen vier Nächten. Oh, oh, oh. Wo bist du? Ich höre ihn nicht. Ich höre ihn nicht. Oh, da oben. Alles easy. Erschau doch oben. BAM! Gotcha! Obluggy, wuggy, wuggy, wug. Motherf***! Oh! Don't cry! I feel like I'm cute in this pose. Don't you reckon? Yeah! Oh, Energie. Energie wird knapp. Könnte eng werden. Entschuldigung. Ich hab'n Klumpen im Hals. I have a frog. Erschau! Was heißt Hals auf Englisch? Stomach? Nee. Doch, Stomach. Nee, Stomach ist der Halsschmerz, oder? Ja, ich weiß es nämlich. So lange her, wie ich aus der Schule war. Wo ist er? Wo bist du? Wo bist du? Wo bist du? Wo bist du? Ihr gebt kein gimming. Das ist der Teil, wo ich die Kraft verbringe. Ich mache Dinge sehr intensiv. Ich höre ihn nicht. Ich höre ihn nicht. Energie, Energie. What? Wo bist du? Er muss von links kommen. Wo bist du? Zeig dich. Asshole. Er ist noch in der Mühle. Wo bist du? Wo bist du? Ich juckt's. Ich juckt's. Ich denke mal, jetzt wird's noch... Gotcha. Gotcha. A Blegie Wuckie Wooo. Look at me. I'm Foxy. You's the Fox. Ja ja! Es ist all right, Baby! BAM! Gotcha! Gotcha! BOM! BOM! My God! Thank God it's Christmas! Yes! Six o'clock! Bam! Bam! Boom! Thank you. Thank you very much. So, what's noon? Click to continue. And now the torture comes to an end. I get to take my sensor off and go on with my life and you get to fuck off and go on with your life. So, let's end it right here. Catch you later, mate. Ohohoho! And if you come back, you will be sorry. Nachts sechs. Ohoho! Yeehaaaa! Da wearn'ma da maj o'no rенитьgucken, näh? Nachtss. 69 Oh! Oh, oh! Warnae . Extremely offensive content. Waheah! Was macht er? Die trägt so... I'm sure you want to suck my anus, you grungy shit. Run along and gargle a breaker of cox milk, you son of a bitch. Every time I see a tram take a huge dump in the alley, it reminds me of you. You have leprosy. Don't worry though, the news isn't all bad, you're also going to die. Wallow in an ocean of anal pus, you pissable son of a bitch! It would be more than alright if you shut your fucking cry hole, you senseless barrel of dicks. I said that in case of your crying. I don't want you around here, even your closest friends don't want you around. Perchance it would be the best for everyone if you threw yourself off the tallest building you could find. I have heard that they wish you would die. Oh, shut up! Don't die, Sam Clydson. Fucking hell. Shut up! Fuck it! I'm coming for you, man! You are fucked! Oh, oh. This time there was no beep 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 beep. Oh, oh. I don't understand so much. We should lick him the purpose. Yeah, man. Gotcha! Oh no, we are. Oh no, you reward, you. BOOM! Gotcha! Oh no, no! Er war hier gerade in Weihnachtsex, sich gemütlich einer von der Palme jubeln, Trompete polieren, und dann kommen wir, und dann kommen wir, und dann kommen wir, und dann... Alles ruhig, alles easy, ich komme von links, links, ich höre ihn, er kommet! What? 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 Oh, Energie! Ich muss Energie sparen, Leute! Sonst wäre das nichts hier! Wenn er jetzt nicht gleich mal auf 4 Uhr geht, dann wird's heavy! Wo bist du? Wo bist du, mein Freund? Oh! Oh! Oh, dass man genau die Stelle trifft! An dem habe ich jetzt immer Angst! Es ist ja nicht schwer, aber dass ich genau den Punkt treffe! Ich möchte auch noch das Nachtsex überleben! Nein! You don't have to masturbate and my let's play, you Mufu. Ich sage halt immer Mufu. Aber ich glaube, jeder weiß, was es bedeutet. Oder was es zu bedeuten hat. Mufu. Wieso? Wieso? BOW! Gotcha! Now this is the part where I drain power to make things very intense. Now this is the part where I drain power to make things very intense. BOW! BEEP! BOW! Gotcha! Ablogey wogey woo, motherfucker! That's unfair. Mufu. BOW! Gotcha! BOW! GAUTCHE- Bah! Schreit doch nicht so! OOOOK! Mufu! Iizi! Yes! We got it! Als wer jetzt noch in die siebte nachkommt, also dann bin ich aber ziemlich voll gestresst. Oh, schon einstrengend, ne? Oh, nu? What? The telephone is ringing. See a video of me having a wank. Looks like you got the recorded footage from the video cameras and posted it on YouTube. Thanks a lot. Now my new girlfriend fucking dumped my ass because of you because I apparently wanked for the public. It was not me, it was all you that put it on there. Oh, you have ruined me, you son of a bitch. Oh, devil. You fuck. I don't even kill you, son. It was Michael. Oh my god. You don't mess with the likes of Sam Clydson. Now, I better get back to hiding those withered animatronics. Fuck Fazbear Entertainment. Ich glaube, wenn man es jetzt nochmal spielt, könnte man vielleicht noch mehr Sterne bekommen. Maybe. Aber ich würde sagen, für heute langt es mal und wenn ich es nochmal spielen soll, ob man dann, dann müsst ihr mir es in die Kommentare schreiben. When I should be, oh, play it again. Vielleicht bekommt man noch mehrere Sterne. Ich weiß es nicht. Oh, das war stressig. Es hat viel, viel Spaß gemacht. Ich hoffe, ihr hattet auch Spaß. Das war Five Nights with 39. Ein ziemlich vulgares, extra ordinäres Spiel, aber auch solche Spiele muss man mal spielen, oder? In diesem Sinne, ich bedanke mich bei euch sehr, sehr fürs Zusehen. Und ich würde mich freuen, wenn ihr wieder einschalten werdet auf meinem Röstigenhalt. In diesem Sinne, genießt das Leben. Enjoy the life. Habt euch lieb. Seid nett zueinander. Make love, not war. Bis zum nächsten Mal. Euer Rösti. Rösti Man Says. Goodbye. Tschöne mit dem Fingernikrunz. Dankeschön. Ciao. Ciao.